Gut. Habe ich da meinen Kollegen mit Halbglatze wieder am Stiesel? Hallo Kollege mit Halbglatze. Der schaut so böse rein, Mann. Hallo. Juckt's Näsli. Ja, und damit würde ich sagen, herzlich willkommen. Diese Stadt ist immer noch hässlicher als das Hinterteil eines Maultiers. Aber sie gehört uns. Halt doch die Fresse, du Wichser. Jetzt bist du so ruhig gewesen und kaum will ich mein Intro machen, fängst du an labern, du Schwanzlutscher. Was ein Pimmel, Alter. Ich kann die im Fall auch verschiessen, ist kein Problem, Digga. Voll, tu es, tu es. Nein, er leistet mir ja eigentlich noch guten Dienst. So. Also, aber damit herzlich willkommen bei Far Cry 5 mit mir, im Green Jay. Und mit in der Party haben wir noch den Smoker. Was für Feind hier? Was, wo siehst jetzt du einen Feind, du Spast? Bist du irgendwie... Aha. Ah, was da oben über uns? Alles klar, ich gehe. Luftunterstützung unter Beschuss. Bye. Ich war das nicht. Erinnert mich dran, wie gern ich lebe. Alter, bitte hör auf, so Sachen sagen. Das, weißt du, wie juckt's mich jetzt in den Finger? Kommt er da so, das erinnert mich daran, wie gerne ich lebe. Bro, du kannst mir nicht so etwas sagen, dass du gern lebst und so. Alter, ich will dir jetzt voll zwischen die Augen schiessen. Entschuldigung, ich kann nicht können widerstehen. Es gibt keinen Beweis. Hat er jetzt einfach drauf gemacht? Ja, Mann. Geil. So geil, Alter. Du kannst schnell einfach Tatsachen geben. Ja, Mann. Ich brauche jemanden, der für mich arbeiten will. Hallo? Ist irgendwie so leer da. In der Bar findet man sicher jemanden. Wer ist besoffen genug, um mit mir mitzukommen? Hey du! Mal was Geiles sehen? Dann Willst zeig du mal das etwas hier. Geiles sehen? Diese Sektenirren haben's auf deinen Kopf abgesehen. Auf Ja, die das weiß ich. unschöne Art. Ja, das weiß ich. Aber ich habe es auch auf denen ihre Köpfe abgesehen. Ja, respektive, ich habe es darauf abgesehen, sie alle platzen lassen. So, da will irgendwie niemand mit mir mit, hä? Hey! Ja, hallo? Ja gut, dann, Ja, ich weiß, ich kann das. So, Ja, gerade die zweite Straße hintereinander in der Hand. Oh, geil, Alter. Fett. Hat genug Kohle, um alles zu kaufen schon. Wow. Oh, nice, nice. Du kannst mit deinen Freunden spielen. Okay, warte, dann mache ich doch da mal, Ich kann da nirgends einen Heli bestellen, hä? Ah, Ja, Schiss. ist halt nicht GTA, oder? Ja, nein, aber es hat da schon, weißt du, so Stationen, wo man kann Flugzeuge und Helis und so bestellen, aber da hat es ja keine. In dem Fall nehmen wir ja. Geben mir. So. Gut. Und jetzt machen wir da, nein, nicht das, sondern diesen da. Und dann kurz da auf mein Logbuch. Und jetzt ist die Frage, was soll ich machen? Da ein kleines Auto holen, das ich schon habe, das ich aber da storymäßig nochmal muss holen. Also prinzipiell kann ich es auch auslassen, aber ich sollte. Oder das Gleiche mit einem Truck. Oder dann haben wir da Story-Mission. Einige Mitglieder des Widerstands haben sich im Gefängnis von Hope County verschanzt. Sieh nach, wie gut sie sich gegen Eden's Gate behaupten können. Oder Barron Sägewerk. Eden's Gate hat das Barron Sägewerk annektiert und hält dort Gefangene so lange fest, bis sie bereit für Jacobs Indoktrinierung sind. Was wollen wir da machen? Irgendwie Sägewerk tönt nach sehr, sehr, sehr viel Gegner. Aber ich weiß eben auch, dass es bei den Autos viel Gegner gibt. Ja, die Autos. Oder Also. der Truck. Heide, komm, nehmen wir das Auto, das ist gerade das nächste von da. Das ist nicht mal 400 Meter. Nicht mal 500 Meter, kann ich sagen. So. Meine Ja, Handy mach schon vibrationalisiert. Was ist denn da für ein Schredderkarren? So, habe ich da noch WhatsApp bekommen. Wo geht's lang? Da lang. So, ja Mann, das ist, warte, machen wir da nochmal kurz aussteigen extra für den Smoker, um das zu zeigen. Nein, ich sehe es schon vorne. Wunderschön, Alter. Wunderschön, Mann. Geil. So. Weißt du was? So. Machen wir das ganz gemütlich. Jetzt habe ich nämlich da die Hände frei. Oh, was geht da ab? Was geht da ab? Hier kommen wir und töten dir. Ups. Entschuldigung. Hallo. Yeah. Ah, verdammt, hör auf mit dem Zeug. Alter. Hey! Nicht meine Kollegen töten hier. So, gut. Ih, grusig. Ja. Guten Tag, mein Herr. Du darfst Ja, auf kannst keinen du Fall neue in Johns Partner Bunker anwerben. geraten. Ich sterbe noch nicht. Ich hab Entlasse einen Kämpfer. Was? Ich habe Du noch hast ihn ja niemand gekillt. eingestellt. Eben. Du hast fuck? ihn ja auch entlassen. Ich schwör. Da fuck? Hä? Kultisten zu killen. Alles, was sich John holt, wird in seinem Bunker eingelagert. Den müssen wir finden. Ja, aber... Hä? Hä? Ja, dann den Hund einfach mal ausrüsten und wieder Voll. weg, falls das geht. Habe ich gemacht. Wahrscheinlich Buggy. Hä? Nein, schau, jetzt geht's gleich nicht. Warum? Wurdest getauft. Was für ein unverschämter. Scheiße. Da ist irgendwas eine Minute gestanden. Schön. Kann ich dich mitnehmen? Das Falls End aus dem Dreck. Verstehe nicht. Ah, was? Ah, was? Der kommt wieder zurück ins Leben. Hör auf, du bleibst tot, Alter. Du Wichser. Ah, was? Ah. Ah, was? Ah, voll verarscht. Wer sind denn ihr? Oh, ich habe ja ewig nicht mehr gesehen. Ihr sind ja völlig beschissen. Oh, ich will neue. Geht weg. Du, komm mit. Ey, Wowi? Warte, bist du jetzt bei mir dabei? So, ja, komm, zwar, scheiß drauf. So. Du, komm auch mit. Du hast einen lustigen Bart. Ihr sind jetzt mal Bredes. Jungs, wo gönnt ihr hin? Hallo? Ja, warte. Erstmal müssen wir ja noch da den Dings, dass wir da die Pünktchen bekommen von da, so. So. Hey, Jungs, wo gönnt ihr hin? Ja, wahrscheinlich schon zum nächsten Checkpoint oder so. Ah ja, ne, blöd, voll, ich hab's ja markiert. Das sehen die ja safe auch. Wartet auf mir! Hey Beauty, bist du in der Nähe der Golden Valley Tankstelle? Steht da mein Truck? Das müsste er. Die Peggies wären damit nicht weit gekommen. What the fuck, what the fuck, what the fuck? Oh, Hundi ist tot! Nein, Hundi! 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 No, Pongo! Ich kann aus Versehen überfahren, das ist jetzt gerade irgendwie gebuckt. Er ist nicht eingestiegen und rennt danach. Scheiße, die wollen sich den Truck holen. Schaff den Truck hier. Okay. Tja. In dem Fall, hä? Plündern! Ah, ich mag die Welt. Freund oder Feind? Da zeigt's noch irgendwo einen Gegner, ja. Aber wo? Such, Pongo, such! Was geht da ab? Weißt du was, komm, ich hol jetzt da meinen Truck und dann gehen wir schauen. Pongo! Alter, am explodieren das Zeug. Zivilist gerettet. Wie denn das? Steig drin. Hallo? No. Okay, ja gut. Ja dann. Easy. Ja. Let's go in here. Hey du, hast du meinen Truck? Ja, voll. Dann komm zur Werkstatt. Wir jagen die gemeinsam. Okay. Ja, also, gehen wir. Ich kann gerade irgendwas überfahren. Ich weiß aber nicht was. Oh, Entschuldigung. Ei, ei, ei. What the fuck? Ja, sehr schön. Ah, jetzt habe ich schon wieder falsch. Fuck. Hallo. Wie geht es dir? Ich nehme mit. Obwohl, nein, du siehst blutrünstiger aus. Warte. Den wir den entfernen. Und komm du mit. Der heißt schon Wolf. Der muss ein Baba sein. What the fuck ist da los, Mann? So. Also, weiter im Text. Wart, wart, wart. Hat's da Heli? Oh, da hat's ein Heli. Ich hole meine Heli, Heli-Chopper. Ui. Hallo? Was ist da los? Wir haben erfahren, dass Grace in der Lamb of God Kirche sitzt und auf Kultisten schießt. Sie ist eine gute Schützin, kann aber bestimmt Verstärkung gebrauchen. Okay. Alles klar, bre. Alles klar. Aber das da. Ziele. Schuss. Sorry. Zeig doch etwas Mitgefühl. Danke. Sie haben mich überrumpelt. Ah was? Nein, ich kann nicht mit dem Heli gehen. Okay, ja gut. Dann machen wir das halt so. Schön. Noch ein bisschen. Ah, warte. Was ist denn mit der da? Muss ich noch mit dir reden? Mary May hat sich den Arsch aufgerissen, um Falls End zusammenzuhalten. Aber ich weiß nicht, wie lange sie noch durchhält. Okay, wieso hast du so ein Ding über dem Kopf? Mach weiter so gute Arbeit. For real. Ja, machen wir es halt so. Ja, ist jetzt gut dort hin. Geht ja ratzfatz. Alter, die huere Alien-Waffen sind einfach OP, Mann. So, einsteigen. Irgendjemand verreckt dort hin. Okay. So. Yo! Ah, was? Aha. Tritt aufs Gas, Junge! Ich schieße! Okay. Diese verfickte Sekte! Ich wusste vor allen anderen, dass die Seeds ein Haufen Unruhestifter sind. Ich bin ihnen früh auf die Pelle gerückt. Und ehe ich's mich versah, war ich in Schwierigkeiten, weil ich zu hart zu Eden's Gate war. Ist das zu fassen? Also konnte ich mich nur noch auf das vorbereiten, was kommt. Ich habe mich eingedeckt. Essen für 10 Jahre, Luft- und Wasserfilter und all so ein Scheiß. Hä? Monate gedauert. Oh, ups. Hat Monate gedauert. Ich war für alles bereit. Hättest mal sehen sollen, wie die Leute mich angesehen haben. Als wäre ich irre oder so. Tja, und wer hatte recht bei? Merle Briggs, verdammt! Ja, schieß doch! Drehte mir den Hahn ab. Hab alles verloren. Hier bin ich also. Jetzt mit dir Todeswunsch. Ich hab ne Knarre. Mach dich bereit. Quatsch. Ah, so schön, schön. Gut. Aber warte, was ist das? Nein, da kann ich nicht rausnehmen. Okay. Also ich könnte die auswählen, aber muss jetzt auch nicht sein. Du, wie kann ich da schon wieder das Radio abstellen? Ah, so kann ich umstellen. Gut. Da das hure Kirchengedudel, das vertrage ich gar nicht. Hallo, nächste, wo wollen sterben? So. Hi guys. Bye guys. So. Ja, aber warte, wenn ich jetzt da aussteige und der Merle auch, wenn ich dann jetzt da hinten einsteige, fährt er dann? Nein. Okay. Schade. Wow. Mädchen, renn da nicht so auf der Straße rum. Aber, hey du. Die Sekte Hallo. ist dabei, sich sämtliche Vorräte von der Sunrise Farm zu holen. Wir müssen sie aufhalten und die richtigen Leute mit Nahrung versorgen. Ja, okay. Easy. Cool, haben wir noch eine Mission dazu bekommen. Wer stirbt jetzt dort hinten wieder? Seit gestern ist es wärmer geworden. Ja, wartest du mal dabei? Ja, voll. Oh! Volle Pulle, Pulle, hui! So. Au! Gemein. Come on, Alter. Ja, das ist jetzt nicht so gelaufen, wie ich wollte haben. Aufs Gas, Junge! Ich schieße! Aha, ja, voll, warte, jetzt machen wir das einfach so. Gut, Fahrhilfe an. Dann fährt das Ding von allein und ich kann da gemütlich meine Bombe machen. Zu Eden's Gate war. Ist das zu fassen? Also konnte ich mich nur noch auf das vorbereiten, was kommt. Ich habe mich eingedeckt. Essen für 10 Jahre, Luft- und Wasserfilter, also Scheiß. Hat Monate gedauert. Ich war für alles bereit. Hättest mal sehen sollen, wie die Leute mich angesehen haben. Als wäre ich irre oder so. Tja, und wer hatte recht behalten? Merle Briggs, verdammt! Natürlich kam die Sekte und drehte mir den Hahn ab. Hab alles verloren. Hier bin ich also. Sitze mit ihrem Todeswunsch und hab ne Knarre in der Hand, um's den Peggies heimzuzahlen. Mach dich bereit! So, ein bisschen Gras. Weil mit Gras macht das mehr Spaß. Oh, warte, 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 schnell, aussteigen, aussteigen, aussteigen. Kaffee. Geil. Hä? Was? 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 Das ist doch jetzt nicht dein Ernst. Ich bin doch vorher viel öfter ausgestiegen und ist nicht passiert. Alter, das... Ja, du. Nervig. Aufs Gas, Junge! Ich schieße! Über ihre Einkäufe nachdenken. Die Quote der Diese verfickte Sekte! Ich wusste vor allen anderen, dass die Seeds ein Haufen Unruhestifter Alter Merle, heb deine verfickte Fresse! Und ich mich versah, war ich in Schwierigkeiten, weil ich zu hart zu Edens... Ich bin ihnen früh auf die Pelle gerückt. Und ich mich versah, war ich in Schwierigkeiten, weil ich zu hart zu Eden's Gate war. Ist das zu fassen? Also konnte ich mich nur noch auf das vorbereiten, was kommt. Ich habe mich eingedeckt. Essen für 10 Jahre, Luft- und Wasserfilter und all so ein Scheiß. Hat Monate gedauert. Ich war für alles bereit. Hättest mal sehen sollen, wie die Leute mich angesehen haben. Als wäre ich irre oder so. Tja, und wer hatte recht behalten? Merle Briggs, verdammt! Natürlich kam die Sekte und drehte mir den Hahn ab. Hab alles verloren. Hier bin ich also. Sitze mit ihrem Todeswunsch und hab ne Knarre in der Hand, um's den Peggies heim. Mach dich bereit! Was für. Hä? So. So Fahrhilfe stellen und dahinter. Wieso fährt mein Auto automatisch da vorbei? Du sollst dort am Zielpunkt fahren. Spaß, die Auto. Hä? Frage mal zum Aussteigen. Okay. Ist jetzt nicht gerade noch etwas anderes geheißen. Hätte doch jetzt irgendein Schloss müssen zerstören. Überraschung, ihr Scheißer! Jetzt gibt's mit Zins und Zinseszins auf den Arsch! Okay. Alles vorbereitet! Ja, jetzt seid ihr alle am Arsch! Wir müssen die Götzenlisten zerstören! Das wird Ehre sein! Mach die Tasten! Ja. Au. Schnapp die Blisstaffel! Nice. Alter, ich habe gerade bös viel Drogen abbekommen. Ich bin gerade easy geflasht gewesen. So. Boom. Die Raffgier-Methoden! Das könnt ihr vergessen! Was ist das? Come on, schieß. So. Gut, das war's. Es sind nur Feuer und Einschusslöcher übrig. Welch süße Genugtuung! Du bist Schön. ein Naturtalent. Der Todeswunsch gehört dir. Ja, ich weiß, danke. Habe ich ihn jetzt zweimal? Kann der Sekte damit viel mehr schaden als ich, Alter. Grüß Dutch von mir, wenn du ihn das nächste Mal siehst, ja? Okay. Yay, Feuerwerk! Ja, sehr gut. Okay, das ist abgeschlossen. Dann, next. Der Witwenmacher. Deputy, du hattest deinen Spaß. Aber alle Sünder müssen beichten. Das ist der Wille des Vaters. Meine Männer suchen nach dir. Wir sehen uns bald. Ja, Johnny Boy. Und was träumst du in der Nacht? Dich in seine dreckigen Finger zu kriegen, Deputy. Beim letzten Mal hast du es gerade noch geschafft. Aber unterschätzt diesen Mistkerl bloß nicht. Dutch out. Alter, überschätz mich, evil Motherfucker, nicht, Mann. Der Pisser hat keine Ahnung, mit wem er sich anlegt, Mann. Digga. Ich zerfatz dich in der Luft, Mann. Was nehmen wir für ein Fahrzeug so? Ja, ich glaube, ich nehme den Witwemacher, zum den Witwemacher zu holen. Da ist er ja. Hallo. Ach, mein Schatzi. Aha, Fahrhilfe hat da kein Signal. So. Du, Entschuldigung, ich muss da durch. Hoppla. Oh! Hi! Hey Gott, komm. Schießt mit dem Blitz. Ah, was? Was habe ich gerade gehört? Eine Blisskugel? Die wollen mich nicht umbringen, die wollen mich auf Drogen setzen. Warum? Hey, lasst mich in Ruhe. Ich nehme dann Drogen, wenn ich will, nicht wenn ihr es mir befehlt. Nein! Ei! Ah. Ihnen! Ihnen! Jetzt werde ich da auch noch von Bienen angegriffen und so Zeug, Alter. Was ist los da, Mann? So. Hier brauche ich einen Job. Nehmt die Blitzgeschosse. Lahmlegen. Sind wir jetzt da reingefahren? Versucht doch wegzulaufen. Ja, ich probiere es schon, aber ich hang da irgendwie ein bisschen. Au. Schießt mit dem Blitz. Okay, das ist ein bisschen zu. Nee. Was schießt mit dem Bliss? Wo sind's? Die Jagdsaison ist eröffnet. Da, Helichopper. Ah, nein, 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 Blitzgeschoss sollte ausreichen. Nein! Verdammt, sie haben mich verwünscht. Scheiße, Mann. Und jetzt? Wieso haben sie mich auf Drogen gesetzt? Was machen sie jetzt mit mir? Die hure grusigen Hinterwäldler, Mann. Ich will nicht vergewaltigt werden. Er hat sich ganz schön gewehrt. Eine Kugel in den Schädel wäre leichter. Das wäre mir ja lieber. Der Wille des Vaters. Bring ihn zu John. Er wird sich seine Beichte anhören. Scheissdreck wärst. Schau da jemand Pornos. Hey, Johnny Boy. Dich bring ich noch um. Versprochen. Ja, also das mit dem atonal Pfeifen, das hast du ja gut drauf. Meine Eltern Waren Geschwister? Die ersten, die mich die Macht Ach so. des Wortes Ja lehrten. Ach so. Eines Nachts brachten sie mich in die Küche und warfen mich zu Boden. Und ich erduldete Schmerz und Schmerz und Schmerz und Schmerz. Aha, und darum tacker ich jetzt Fleisch an eine kaputte Und als Wand. ich dachte, ich halte es nicht länger aus, tat ich es. Und plötzlich brach etwas aus mir heraus. Ich hatte keine Angst, ich war... Ja, man nennt's Psychose. Ich blickte zu ihnen auf und fing an zu lachen. Alles, was ich sagen konnte, war... Ja. Ja, okay. Mein ganzes Leben suchte ich nach mehr Dingen, zu denen ich Ja sagen konnte. Ich blickte in jede Öffnung meines Körpers und als sie gefüllt war... Das will ich gar nicht wissen. Ich will wirklich nicht wissen, was du mit den Löchern an deinem Körper so gemacht hast. Der mir zeigte, wie selbstsüchtig ich war. Immer. Empfangend, immer nehmend. Das beste Geschenk behält man nicht, sondern man gibt es. Kannst du aufhören, mich zu begrapschen? Erfordert Mut. Alter. Mut, Sünde zu gestehen. Hat der schon mal jemand gesagt, dass du ein fucking creepy Guy bist? Was? Und sie, Was? Fleischritze, was? Nein? begonnen hat, sie herauszuschneiden wie ein Krebsgeschwür, sodass ein jeder sie sieht. Mein Gott, das nenne ich Mut. Ich werde dich Mut lehren. Ich lehre dich das Wort Ja. Deinen Schwächen und deinen Sünden stellen kannst. Du schwimmst durch ein Meer voller Schmerzen und danach bist du frei. Muss nicht sein, bre. Muss nicht sein. Hey, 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 hey. Lass es. Also wer möchte zuerst? Hm? Wer von euch? Bring die Fotze um. Das ist Lektion Nummer 1. Jemand muss sich entscheiden. Okay. Oder gar nicht. Okay, ja dann halt. Nicht bereuen. Versprochen. Bevor wir anfangen, glaube ich, es wäre angemessen, wenn Deputy Hudson zurück in ihr Zimmer geht. Eine Beichte ist etwas sehr Privates, oder nicht? Ich bin Hi. nicht hier, um dein Leben zu nehmen. Ich gebe es dir zurück. Ich werde dich öffnen und deine schlimmsten Ängste hineingießen. Und wenn du daran erstickst, werden sich deine Sünden offenbaren. Und erst dann wirst auch du die Macht des Ja verstehen. Bitte bist fein zu mir, mein Arsch ist noch Jungfrau. Bin gleich zurück. Hoffen wir doch. Okay, Leute, also ich muss jetzt da mal so kurz Punkt-Time machen. Moment, paar Sekunden, es geht gleich weiter. So, okay, weiter geht's. Ja, also, gut, tja, nein, jetzt weniger gut, aber, okay. Hey, ich kann mich ja bewegen, cool. Ich kann doch da über. Aha, kann ich da, aha, ich kann abhauen. Hehehehe. Green Jay flüchtet. Oh, oh nein, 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 au, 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 oh, au, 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 au. Alles gut, alles gut. Green Jay, okay. Weg damit. So. Gut, wo bin ich jetzt da gelandet? Tja. Ich habe safe keine Waffe dabei, oder? Nein. Aber ich habe doch dort oben noch eine gesehen. Warte. Da! Hehe! Green Jay hat Eisenrohr. Hey, cool. Leichen hauen. Nice. Und das erste Hilfeset haben wir auch. Sehr gut. Easy peasy. So. Okay. Wie tue ich sneaken? Sneaky, sneaky, snooky. Ah. Tirim, tiri. Geht das kaputt? Nein. Tirim, tiri, tiririm. Tirim, tiri, tiririm. Düm, dü, dü, bin ich J Bond? Dü, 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 dü. Ich schleiche hier um. Dort hat's eine zum Umbringen. Dort hat's zwei zum Umbringen. Okidok. Ist da noch etwas? Sünde befreit hat. Dank ihm weiß ich, dass meine Sünden verhindert haben, der Mann zu sein, der ich sein will. Ich danke dir, dass du mich erwählt und mir die Verantwortung gegeben hast. Psst. Schnauze, du. Bye, bitch. So, okay, dann gehen wir da jetzt mal alles anschauen. Wie der andere da am Rumlatschen ist mit der Knarre in der Hand, Amazing Grace am Summen. Hi. Bye. Good night. Knarre. Nice. Gott, ich hab solche Angst. Sperrt sie ein, wir müssen sie beschützen. Und ich werde nicht über dich richten, egal wie unschön es auch wird. Schön, schön. Alles, was du sagen musst, ist ja. Okay, interagieren. Wir müssen Betten und Kissen verteilen. Diese Leute sind unsere Gäste, nicht unsere Gefangenen. Es könnte schlimmer werden. Passt auf, dass wir die Vorräte gerecht verteilen. Hier musst du nur Keine Bevorzugung, ich auch nicht. Im Osten, tja, sag mal so. Wie Gott uns vergeben Zu viel Blitz kann Ja, aber wir werden. So ist es. Bald spielt es keine Rolle mehr. Wenn der Kollaps kommt, Okay. werden sie es uns danken. Wait, wait. Wir machen es jetzt mal nicht so durchrushen und alles erschiessen. Ich warte jetzt mal einen Moment. Du weißt, was unter deinen Füßen passiert, oder? Verdien dir deinen Platz. Ich bin müde. Ich will hier nicht sterben. Bitte, öffnet das Tor. Ich tue alles, was ihr wollt. Bitte, lass uns hier raus. So. Ah, da hinten hat es nichts. Ha? Ah doch, da geht's auch durch. Cool. Oh. Okay, vielleicht ist es doch besser von der anderen Seite gekommen. Alter. Ah fuck. Da ist jemand voll am Abdrehen. Okay. Ja, Mann, lass Wasser deine Sünden wegwaschen. Du sagst es. He. Creepy, bitch. Oh, was? Okay, versaut. Ich hab gemeint, die muss ich retten. Okay, das ist gsi. Tja. So. Okay. Was? Du stehst noch mal auf? Bleib liegen! Alter! Du stehst garantiert nicht noch mal. Was ist los mit dir? Das ist vielleicht ein Zombie. Ja, nein, das sind so die völlig Verdrogten irgendwie. Keine Ahnung. Na egal, plündern wir die alle mal, oder? Ja, schrei nicht so. Eine Schaufel. Cool. Es wird geschaufelt. Easy, die haben wir alle down. Hey, da liegt ja etwas. Cool. Was haben wir da noch so? Ist nichts Interessantes mehr. Aber da hinten geht es noch Treppen rauf. Ist da oben vielleicht noch etwas? Eine Tür, okay, aber da komme ich nicht durch. Alles klar. Gut, dann gehen wir da hinten, wo wir müssen. Hey! Hallo? What are you doing? Ich kenne deine Sünde. No, you didn't. Sie treibt dich an. Jeden Gedanken, jede Aktion. Sie nennt sich Jähzorn. Ja, verdammt, der kennt mich doch. Also, Arschloch. Ich wollte die jetzt nicht reinlassen. Lass ihn deinen Körper füllen und deine Seele verzehren, denn am Ende bist du doch nur ein leerer Körper. Und ich werde genau hier warten. Wir beide warten. Ja. Alter, ist das dein Ernst? Oh, no. No, no, no. Please. That's not good. Oh, oh. Oh, oh. Gebt ihm all den Jähzorn, den er verdient, Brüder. Sagt ja, ich gebe mein Leben im Namen des Vaters. Ja, ficke Deutsch, Alter. Verreckte Donau, Alter. Tja, und raus, ciao. Deine Sünde verzehrt dich, macht dich blind gegenüber dem Leid, das du verursachst. Sie gestattet dir, Menschenleben einfach so auszulöschen. Ja, das ist wahr. Hast du überhaupt jemals über das Töten nachgedacht? Ja, voll. Und ich habe richtig hart Bock drauf. Nein, machst du nicht. Ich pack mir jetzt da unten den Go-Kart und ab geht's. Peace. Siehst du? Das ist die Macht des Ja! Nö, das ist die Macht des Nope. Fuck this shit, I'm out. Ich hab gehört, dass John dich erwischt hätte und hab mir schon Sorgen gemacht. Zum Glück hast du es überlebt. Das mit Hudson tut mir leid, aber ohne Johns Schlüssel können wir nichts reißen. Du wirst ihn rauslocken müssen, indem du seinen gesamten Laden in Schutt und Asche legst. Also halt dich ran. Was? Nein, ich habe den Schlüssel. Haben die gemeint, ich muss nochmal zurückgehen und den holen? Nein, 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 Bitches, ich habe ihn gefunden. I'm not stupid. Well, maybe a little bit. Sometimes. Sometimes. Was auch immer das amerikanische Flaggenzeichen da oben sollte sein. Ich fahre jetzt einfach mal in die Richtung. Okay, das weiß ich. Oh. Yeehaw! There's a Helicam on shoot. Gut das. Hey, hier oben! Ich brauche deine Hilfe! Ja, ich weiß, drin bin ich ja da. Sie hat schon 30 unserer Brüder und Schwestern ermordet. Ja, und wie komme ich dort rauf? Wie kommt man auf den hohen Turm rauf, Mann? Au. Ah, da geht's rauf, okay. Verschwindet hier sofort! So. Hi. Ja, wir sind nicht mehr im Konflikt. So, gut. Hi Grace. Ja, okay Grace. Also, los mal zu. Ach, dann los ich halt zu. Okay. Mein Dad ist einer von ihnen. Die Peggys wollen die Gräber schänden. Die wollen unsere Geschichte auslöschen. Warum? Uns demoralisieren. Warum? Uns brechen, damit wir aufgeben. Warum? Ich glaube, du lügst. Die wollen wahrscheinlich nur dich umbringen. Ich bin eine gute Schützin, aber ich brauche Rückendeckung. Sie dürften gleich wieder da sein. Okay. So. Achte auf den Südosten. Mhm. Das gefiel mir nicht. Ja, probier den Hund zu töten. Bam. Eierschuss. Du machst das gut. Sie sind am Grab. Boah, Alter. So. Aua. Wir schießen auf ein anderes Grab! Das mit der Flagge! Ja, für Hund. Wir packen das, Deputy. Wir schießen auf ein anderes Grab! Das mit der Flagge! Es kommen noch mehr aus Südosten. Hm. Der Widerstand lässt sich von diesen Kriegssündern inspirieren. Was? Alter. Wenn der Hund uns erwischt, sind wir tot! Der Widerstand lässt sich von diesen Kriegssündern inspirieren. Sagt mir den Hund vom Hals! Der Vater will, dass diese Denkmäler zertrümmert werden. Oh shit! Ich bin direkt bei dir! Yes! Ah, schön. Ah, da. Hab dich gesehen. Diese Sünder darf man nicht feiern. Au. Befreit mich bitte! Digga. Alter, schon wieder so ein Mann. Erledigt den Köter! Au. Bye. Du sollst diese Gräber verteidigen. Gottverdammt! Au, au, Sie haben au. eins zerstört! Wir müssen uns beeilen! Mach schon! Digga. Alle Mann, zurück, Feind! Warte. So. Hey, hey du, hey, hey, hey Grace! Alter. Jetzt beruhig dich. Hast du Gott, Zeit zum ja. Reden? Ich Ja, schulde Mann. dir was. Nicht viele Leute hätten den Kopf für sowas hingehalten. Das Ja. bedeutet mir viel. Ja, ich weiß. Mein Dad sagte immer, solange wir aneinander glauben, gibt es noch Hoffnung. Ja, laber Wenn wir nicht von deinem Dad. Ich weiss, du hast sie angefickt und dich da versteckt. Keine Angst, ich werde jetzt nicht sentimental oder so. Aber wenn du jemals Hilfe brauchst, dann meld dich. Ich halte dir den Rücken frei. Okay. So. Also. Los jetzt! Oh, mein Telefon läutet. Hey. Was geht? Voll easy, voll easy. Die wird dir auf jeden Fall noch den Arsch retten. Schon. Oh shit, okay. Crank. Okay. Shit. Ja, du, aber immerhin besser warm als zu kalt, oder? Ja, das ist so. Aber wir gehen ja eh so ein bisschen, wenn es dann ein bisschen später ist, oder? Oder willst du jetzt gerade raus? Jetzt gerade sofort. Weil bis dann kühlt es dann halt auch eben genug da ein bisschen ab, dass man gemütlich draussen chillen. Voll easy. Aha. Okay. So, okay, jetzt muss ich da mal schauen, wie es da zu der nächsten Mission geht. Die müsste dort hinten irgendwo sein. Ja, ich laber nicht. Ja, hinter die sieben Berge zu den sieben Zwergen, gell. So. So. Alter, ich brauche meine Waffen. Okay. Okay, warte, ich stelle mich da kurz auf stumm so. Der Zeit fahre ich da mal zu der Mission. Dann melde ich mich da wieder zurück, wenn wir dort. für sie. Die Sekte hält den Witwenmacher beim Getreideheber versteckt. Du wirst da bestimmt auf Peggys treffen, also sei vorsichtig. Gott will, dass du... Los, geh und fick dich, Sünder! Und wir konsumieren ohne Sinn. Und wir konsumieren ohne Verstand. Und wir konsumieren ohne Rücksicht aufeinander. Wir konsumieren alles. Und das ist unsere Sünde. Hier. Und wir treiben durch die Korridore der Konsumtempel und wir halten uns unsere Handys und Tablets ständig vors Gesicht, unaufhörlich. Und wir nehmen keine Notiz von den Schmerzen und Qualen um uns herum. Schließlich müssen wir schnell die Fotos unserer Haustiere hochladen. Und die unseres Essens. Und die unseres Körpers. Seht mich an. Ich bin lustig, ich bin schön, aber das ist nur eine Farce. Denn wir alle sind besonders. Jemand hat den Witwenmacher geklaut. Sperrt die Straße in Richtung Falls End. Lasst niemanden durch. Heilige Scheiße, du hast den Witwenmacher zurückgebracht. Jetzt wird dir die Sekte die Hölle heiß machen. Mach sie ihnen am besten Postwenden noch heißer. Mein Dad hat Kanonen in dieses Ding eingebaut. Nicht schüchtern sein. Feuer frei. Ah, verdammt, jetzt bin ich verreckt. Also nicht verreckt, aber mein Auto ist verreckt. Scheiße, blöd gelaufen. Aber ich habe jetzt da ganz aus Versehen so ein paar Leute platt gemacht, so ganz aus Versehen. Und dann muss ich doch da auch mal noch fragen, Smoker, wie läuft's bei dir? Gibt's dich noch? Ja, voll. Ja, schön, das freut mich. Gerade einen Redloader gefunden und dann versucht. Okay. Alter, ey, wenn die mich da noch mehr anficken, hole ich die italienische Mafia, Mann. Hallo, Arbe, bist du noch am Telefon? Lass sie da einfach ihr Handy gehen, so, weißt du? Heilige Scheiße, du hast den Witwenmacher zurückgebracht. Oh, sie läuten gerade der italienischen Mafia. Schickst mir die zur Unterstützung da im Spiel. Mein Dad Geil. hat Kanonen in dieses Ding eingebaut. Nicht schüchtern sein. Feuer frei. Ja, ist okay, ist okay. Schickst mir die hässlichen, da fühle ich mich nicht so hässlich. Voll easy. Sehr cool, danke dir. Bye. Alter, das ist doch nicht dein Ernst, das Auto verträgt ja einen Scheiß. Ey, nein, Mann. Ja, du, Sachen gibt's. Naja. Zwei Männer sind im Feld. Einer wird mitgenommen. Jemand hat den Witwenmacher geklaut. Sperrt die Straße in Richtung Falls End. Lasst niemanden durch. Heilige Scheiße, du hast den Witwenmacher zurückgebracht. Jetzt wird dir die Sekte die Hölle heiß machen. Machst du ihn am besten Postwenden noch heißer. Mein Dad hat Kanonen in dieses Ding eingebaut. Nicht schüchtern sein. Feuer frei. Du, das kann's geben. Chillig. Der Gegner hat Verstärkung gerufen. Ihr Pussys. Gell? Ja, Mann. Ja, voll. Ja, Chesterfield finde ich auch die beste gewesen bis zum Drehen. Da kann ich nur zustimmen. Mhm, voll. I like it. Ah, warte, ich muss ja da Straßensperren unterbrechen, ne? So. Far Cry 5 bin ich am Gamen. Ich habe eben heute am Morgen den Trailer vom 6 geschaut, der dann nächstes Jahr rauskommt. Und ich habe fett Bock drauf. Ah, Far Cry, das ist ganz ein geiles Spiel. Das wird dir irgendwann gefallen. Nein, nein, das hat nichts mit Fortnite zu tun. Ja, ich weiß, es tönt ähnlich, aber nein, das ist eines der geilsten Spielreihen, die es gibt. Vor allem, das ist eben auch so eines von diesen Spielen, weißt, wo du komplett Missionen, also die ganze Story kannst du mit einem Kollegen zusammen zocken so, und ihr könnt euch auch die ganze Zeit gegenseitig umbringen und so, wenn ihr Bock drauf habt, ja voll. Und es kann sein, dass du wie mein Kollege einfach aus dem Nichts von irgendeinem Bär angegriffen wirst, während du einfach mal gemütlich am Strassenrand am Rumstehen bist. Ja, wieso nicht? Jetzt hab ich... Ja, Mann. Da bin ich jetzt eben gerade gegen so irgendwelche Hinterwäldler da ein bisschen am Morden. So das 5 spielt eben in den Südstaaten von Amerika. Ja voll, ist noch chillig. uns zurück. So, noch die letzte Straße sperren und dann haben wir das. Oh, shit. Ich habe auch kurz abbremst. Oh. Gut. Bring den Witwenmacher zurück. Okay. Dad stolz gemacht, Deputy. Und jetzt bring ihn heim nach Falls End, wo er hingehört. Okay. Was denn? Alles okay? Weiss ich nicht. Michaela, kenn ich nicht. Sag mir nicht. Saluti. Tja, geparkt. Nice. Hallo. Nicht gut, was? Muss schon sagen, Deputy, den Truck meines Vaters wiederzusehen, weckt wirkliche Erinnerungen. Ich habe früher immer hier gestanden, wenn er nach Hause kam und winkte ihm von weitem. Ja, geh du go googlen. Du hast definitiv den Schneid, ihn zu fahren. Und wichtiger noch, du hast das Herz. Mein Vater hätte dich gemocht. Wenn du den Witwenmacher mal fahren willst, musst du nicht erst fragen. In der Zwischenzeit halte ich die Ohren offen und lass dich wissen, Ach wenn so. sich etwas ergibt, das sich für dich lohnt. Alles klar? Danke nochmal, Deputy. Mhm. Hey, Kollege. What the fuck? Deine Seele ist vergiftet. Krank. Von Krebs zerfressen. Also muss sie herausgeschnitten werden. Strange. Aber du lehnst meine Hilfe ab. Du weigerst dich Ja zu sagen. Und bis du das tust, wird jeder Schmerz, den du dem Projekt zuführst, tausendfach an deine Freunde zurückgegeben. Und ich weiß nicht genau, wie viel deine Freundin Hudson ertragen kann. Also jetzt labert der mich schon wieder voll. Warum sagst du so blöd Deputy? Das nennt man Deputy. Nicht Deputy! Ich bin nicht irgendwie Mr. T als Deputy, Alter. Der Deputy. Obwohl, wäre schon cool. So, wo habe ich meine Laserwaffen? Die will ich jetzt nämlich wieder. This one I like. This one I like too. Voll, dann haben wir die noch. Die ist cool, die Waffe. Und Sniper. So, jetzt bin ich voll ausgerüstet da, ganz heftig. Okay, nächste Mission, ne? Was haben wir zu tun? Ah ja, Gefängnis und Sägewerk. So, obwohl, nein, stimmt. Ich habe jetzt zwei Missionen gemacht. Ich würde sagen, machen wir gescheiter nächstes Mal weiter und dann gehe ich jetzt da mit dem Smoker noch ein, zwei Missionen bei GTA machen, so. Das tönt doch gut. Dann geht's noch schnell einen GTA-Stream. Ist das gut für dich, Smoker? Hast du Zeit? Ja. Super. Gut. Ich habe da nur noch eine Mission, die ich alleine machen kann, von den Vorbereitungen. Sonst bin ich voll ready. Oh ja. Voll easy. Passt. Gut, in dem Fall würde ich sagen, Leute, danke vielmals fürs Zuschauen. Und bis zum nächsten Mal, euer Green Jay. Peace!